Weit sehen die Hater mich im Geld schwimmen. Man setzt sich mich an neue Tracks, Witz. Sitzt Buffy an der MPC, Witz. Und wir wollen nichts mit dir zu tun haben. Chill. Wenn ich was mach, dann mach ich's richtig. Kann man sich das Video hier problemlos auf Twitch angucken oder habe ich hier gleich einen blauen Bildschirm, wo Full Error steht? Mehr als nur ein Fan. Wie gerne wäre ich Stan. Mehr als nur ein Fan. Ja, kann ich mir angucken. Okay, schau doch hier raus an KIZ. Komme ich manchmal ein bisschen an meine moralische Grenze, aber das wisst ihr ja bereits. Deswegen labere ich gar nicht um den heißen Brei wie Baby-Nahrungstester, sondern starte direkt rein in meinem Nike-Edelmarken-Sweater. Ja, grüße ihn raus an Kollegen, den absoluten Über-BO-SS. Rein da. Hallo. Da war ein Penis. Penis. Nico KIZ, ich trage Pelz in deine Zähne. Ja, das ist lustig, dass sie oft immer so einsteigen mit ihrem Namen, ne? Tarek sagt ja auch, also Tarek KIZ sagt er auch voll oft. Nico KIZ, ich trage Pelz wie deine Zähne. Nico KIZ, ich trage Pelz in deine Zähne. Komm am 8.3. und ich mach mit dir die Schere. Komm am 8.3. und ich mach mit dir die Schere. Flow extrem nice, auch so ein bisschen Oldschool-Swaggy, ne? Der Beat ist so ein bisschen Boom-Bap und der Flow ist auch ein bisschen, ist sehr rund, ich mag diesen Sound, das ist für mich nicht New-School, sondern eher Oldschool, ich stehe da drauf, Digga. Nico KIZ, ich trage Pelz in deine Zähne. Komm am 8.3. und ich mach mit dir die Schere, Baby. Nico, Baby? Pelz in deine Zähne. Komm am 8.3. und ich mach mit dir die Schere, Baby. Nico, was machst du denn noch so spät? Ich liege bei der Nachbarin wie ein Paket. Was machst du noch so spät? Ich liege bei der Nachbarin wie ein Paket. Ich bin der Mann für alle Fälle, so wie Pelzhändler, ihr Bettnässer. Ich bin der Mann für alle Fälle wie ein Pelzhändler. Liebe? Nico, was machst du denn noch so spät? Ich liege bei der Nachbarin wie ein Paket. Manche Leute drehen durch, doch ich seh mich nicht als Superstar. Du bist ein Mutzverkäufer, Bro, ich bin halt Musiker. Autopanne, ich halt an für dich und schieb sehen. Killer-Style, benehm ich wie ein ganz normaler Typ. Ich sitz zwar grad mit meiner Freundin bei. Ich warte auf die moralische Brücke, die wir einstürzen. Ich finde es bis jetzt einfach nice, so ohne Spaß so. Es ist bis jetzt nichts Schockierendes, nichts irgendwie, was krass aus der Reihe tanzt, nichts irgendwie, was mega am Ohrfeigenbaum rüttelt. Es ist eigentlich sehr harmlos für KIZ bis jetzt, aber ich bin mir sicher, da kommt gleich noch die Pointe, dass mir die Kinnlade runterfällt. Unten drunter trage ich Bin Ladens Unterhemd, Digga. Ich schieb sehen, Killer-Style, benehm ich wie ein ganz normaler Typ. Ich sitz zwar grad mit meiner Freundin beim Verlobungsessen, doch kein Problem, Bro, ich mach mit dir eine Fotosession. Fotosession auf Verlobungsessen, nice. Ich war grad mit meiner Freundin beim Verlobungsessen, doch kein Problem, Bro, ich mach mit dir eine Fotosession. Von anderen Rappern kriegst du dafür eine Nackenschelle. Doch ich geb dir meine Nummer nur für alle Fälle. Komm vorbei, die ganze Band ist am Start. KIZ. Komm vorbei, die ganze Band ist am Start. Das ist wirklich so, das ist so ein bisschen, wirklich so, ihr könnt mir gerne widersprechen, aber für mich ist das wirklich so ein bisschen so 1996 fettes Brotflow. Ist nice halt. Doch ich geb dir meine Nummer nur für alle Fälle. Komm vorbei, die ganze Band ist am Start. KIZ, wir machen alle eure Fanfictions wahr. Denn jetzt sind wir wieder back wie der deutsche Gruß, so wie uns der Teufel schuf und ruft. Sind wir wieder back wie der deutsche Fictions wahr. Denn jetzt sind wir wieder back wie der deutsche Gruß, so wie uns der Teufel schuf und ruft uns den Leuten zu. Hör doch bitte auf zu weinen. Oh nein! Oh nice, Digga. Das ist so, kennt ihr Flow Mega? Flow Mega, der so viel mit Traumatics und so gemacht hat. Traumatics kennt ihr wahrscheinlich noch weniger. Das ist, Alter, das mag ich mega. Hör doch bitte auf zu weinen. Ey, scheiße, jetzt hab ich's angemacht. Ich kann's nicht mehr wegdrücken. Das ist so schön. Das hat so eine Drecks-Audio-Qualität, aber es ist so schön. Ganz kurz noch, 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 ganz kurz noch. Ey, ja, ganz kurz noch, ganz kurz noch, ganz kurz noch. Plastik verpackt, würde ich's nicht bestellen, denn es wäre nicht mit Liebe gemacht. Bestell die 4, nimm die 8, nimm die 6 und die 3. Doch kein Imbiss, diese Stadt liefert. Mega Flow jetzt, mega! Einmal
nicht da, dann nehme ich einmal selbst mit Leid mit einem kleinen Salat. Einmal Glück bitte. Du hast das nicht da, dann nehme ich eine Portion Selbstmitleid mit kleinem Salat. Also wenn das nicht fett ist. Einmal Glück bitte, du hast das nicht da, dann nehme ich einmal Selbstmitleid mit einem kleinen Salat. Alles andere bleibt mir sowieso im Hals stecken. Alles andere bleibt mir sowieso im Hals stecken. Ey, das müsst ihr euch reinziehen. Dramatics, allerbeste Grüße gehen raus, gell? Den habe ich, als ich, keine Ahnung, vor 12 Jahren schon mal nach einem Feature gefragt. Da haben die aber dankend abgelehnt. Heute wird es auch nicht mehr passen. Aber das ist so fucking dope, die Mucke, die die machen. Ohne Spaß. Müsst ihr euch reinziehen. Hat mich jetzt die Stimmlage so an diese Flow Mega Voice erinnert. Hör doch bitte auf zu weinen. Ja, Flow Mega und Jan Delay so ein bisschen. Ich war doch nur kurz Zigaretten holen. Bisschen Flow Mega, Jan Delay. Aus dem Arsch von Udo Lindenberg. So ein bisschen diese Mischung klingt es. Also aus dem Arsch von Udo Lindenberg ist ein Lob. Ja, ich meine, es ist so ein bisschen so, dieses Nasal am. Ne, warte mal, wie redet denn Udo? Ich kann das doch nochmal. Wie redet denn Udo Lindenberg? Ich krieg's gerade gar nicht hin, Digga. Aber ich wollte es nachmachen. Diesmal werde ich für immer bleiben. Dein Rapstar, bester Freund und Sexsymbol. Was, dein liebster Freund hat Sex im Po? Dein Rapstar, bester Freund und Sex im Po. Ach so, Sex im Po, ich hab Sex im Po. Du bist mehr als nur ein Fan. Lass uns zusammenziehen. Zusammenziehen. Ich würde alles für dich tun. Rapper öffnen ihre Autotür, ohne auf die Straße zu schauen. Ja, nicer Flow, nicer Voice auch, Digga. Rapper öffnen ihre Autotür, ohne auf die Straße zu schauen. In der Hoffnung, den Drüner vom Fahrer zu hauen. Mach mit besoffenen Teenie-Selfies im Nachtbus. Mach mit besoffenen Teenie-Selfies im Nachtbus. Es ist als Sau gut gerappt halt, ne? Mach mit besoffenen Teenie-Selfies im Nachtbus. So bunt, Hoffnung, den Drüner vom Fahrer zu hauen. Mach mit besoffenen Teenie-Selfies im Nachtbus. So bodenständig, du denkst, ich wäre bei Kraftklub. Triff mich im bodenständig, du denkst, ich wäre bei Kraftklub. Ist es irgendwie jetzt nur eine, ist es eine Vergleichszeile oder ist es einfach nur mal so gesagt? Offenen Teenie-Selfies im Nachtbus. So bodenständig, du denkst, ich wäre bei Kraftklub. Triff mich im Fotosessions. Fotosessions im Nachtclub, so bodenständig. Da ist auch der bodenständig Reim auf Fotosession mitgenommen. Nice. Im schwarzen Block. Ey, wie geht's so? Ein bisschen Stress, wir spielen ja auch noch auf der Gegendemo. Denn ich bin öffentliches Eigentum. Max und KIZ. Der natürlich gern auf deiner Art Party rappt. Bro, bei uns ist jeder VIP. Drinks sind umsonst. Ich unterbrech den Auftritt und du wünschst dir einen Song. Komm zum Frauencon. Hey, das ist gut. VIP, Drinks sind umsonst. Drinks sind umsonst. Ich unterbrech die Show und du wünschst dir einen Song. Ich unterbrech den Auftritt und du wünschst dir einen Song. Komm zum Frauenkonzert, ich mach Tittenfick klar. Maxim Brüner, Sigge Sig ah. Sigge Sig ah, ich mach Tittenfick klar. Sigge Sig ah. Hör doch bitte auf zu weinen. Ich war doch nur kurz Zigaretten holen. Diesmal werd ich für immer bleiben. Dein Rapster, bester Freund und Sexsymbol. Mehr als nur ein Fan. Lass uns zusammenziehen. Ich würde alles für dich tun. Ich sitz am Sterbebett von meiner Mutter. Mom, ich muss los. Warum? Ein KIZ-Fan ist gerade in Not. Das Bier. Voll asozial. Das ist schon heavy, Digga. Ich sitz am Sterbebett meiner Mutter. Ma, ich muss los. Warum? Ein KIZ-Fan ist gerade in Not. Von meiner Mutter, Mom, ich muss los. Warum? Ein KIZ-Fan ist gerade in Not. Das Bierchen alle, was zu knabbern? Na klar, kann ich holen. Sonst noch war's kein Problem, ich bin da für dich, Bro. Das ist alles so hinzustellen, als wäre das wichtiger, als bei seiner Mutter im Sterbebett zu sitzen. Das ist schon heftig, Digga. Dicker, wusste nicht, dass du Autotune nicht gut findest. Sag mal bitte, ob die Drums für dich cool sind. Ich mach deinen Umzug auch mit Bandscheibenvorfall. Komm für deine Kids als Weihnachtsmann durch den Schornstein. Du magst das Seil. Das ist nice. Das ist nice, der Part. Du nicht, du kriegst die Kohle zurück. Nein, ich bin nicht Maxim, aber ich hole ihn für dich. Hab deine Doktorarbeit korrigiert, paar Fehler gefunden. Meine Tochter oder meine Frau, wen willst du bumsen? Kein Problem. Meine Tochter oder meine Frau, wen willst du bumsen? Ah, Digga, ich weiß, jetzt ist genau dieser, das ist halt genau dieser KIZ-Humor. Und es ist, also ich sitze ja hier auch und lache darüber. Ja. Aber es ist irgendwie trotzdem nicht meins halt so. Das ist für mich zu derb halt irgendwie. Bro, wenn du auf Ladies nicht stehst, werde ich ihn lutschen, dass sie hören und sehen vergehen. Vor
wenn du auf Ladies nicht stehst, werde ich ihn lutschen, bis ihr Hören und Sehen vergeht, Digga. Eieiei. Hör doch bitte auf zu weinen. Das macht Laune, Digga, sag ich dir ehrlich so. Das gibt mir gute Vibes. Mein Testament! Du bist mehr als nur ein Fan. Du warst mir mein letztes Hemd. Du bist mehr als nur ein Fan. Lass uns zusammenziehen. Ich würde alles für dich tun, als wärst du Kokain. Ich würde alles für dich tun, als wärst du Kokain. Alter, Alter. Ja, nice Nummer, Mann, ohne Spaß. Das ist für mich, auch wenn es vielleicht so für viele der unspektakulärste KIZ-Song ist, ist für mich der Song, der, den ich mir am meisten reinziehen würde. Die anderen waren auch alle für auf seine Art und Weise krass, aber das ist halt mir wirklich, ich bin da halt eine Fotze, eine Pussy, ne? Ich bin da halt, ich mag's halt nicht so wild, ne? Aber das war richtig nice, Alter, ohne Spaß.